Qui est la vedette dans la Porsche? Wer ist der Star in diesem Porsche? Wow. Tu vois? La Porsche, c'est la Porsche de mon client. Nous ne savons pas qui est la vedette dans la Porsche. L'homme est tellement disponible à des devoirs, à des situations, mais il faut améliorer les conditions du travail pour bien être, pour se développer. Nous avons des devoirs qui sont indiqués dans nos contrats et puis on ne discute plus. Aussi on discute, on parle aussi des autres conditions. Wir haben Aufgaben und die bestimmen wir zuerst in einem gemeinsamen Vertrag. Darüber diskutieren wir nicht mehr. Wenn wir darüber diskutieren, sprechen wir auch über die Bedingungen des Vertrages im Übrigen. Il y a alors une hiérarchie, et cette hiérarchie n'est pas personnelle, mais commune. On a fixé les règles ensemble dans le contrat. Wir haben also eine Hierarchie und diese Hierarchie ist nicht persönlich, sondern gemeinsam. Die Regeln haben wir zusammen bestimmt in einem Vertrag. Il y a aussi le contrat social. On discute de nos jours le revenu de base inconditionnel. Peut-être la lumière disparaît pour quelques gens parce qu'ils nécessitent d'avoir des devoirs d'externe. Ils ne sont pas tellement forts pour se discipliner, pour rester sains, pour rester disponibles aux devoirs aussi. Es gibt auch den Contrat social, wo wir in diesen Tagen insbesondere auch ein bedingungsloses Grundeinkommen diskutieren. Dieses ist seit einiger Zeit schon im Gespräch. Wir hatten in der Schweiz bereits auch eine Volksabstimmung. Das Anliegen wird auch von angesehenen Leuten unterstützt, etwa der Philosoph Hans Sahner war da dabei, aber auch Richard David Brecht unterstützt das. Wie nur geht der Mensch damit um? Was macht er mit seiner freien Zeit? Kann er dabei gesund bleiben? Kann er auch für andere noch sozial sein, hilfreich sein, dienend sein? Oder wird er da zum Egomanen? Gerät er in den Alkohol? Gerät er in die Drogen? Gerät er in den Konsum? Es gibt ja immer mehr auch Billigstwaren, die man verschleudern kann, womit man den Planeten zerstört. Fällt man anderen zur Last? Noch mehr?